Ich hab Zeiger, PS Vita, ISNES. Hey, hör mal, wir halten das jetzt. Jeder den Plan von ISS, Deluxe-Version, versteht sich. Aber es gibt ein schönes 4, 16-Bit, Papa, Fernsehen. Genau, früher war die Welt ja nur schwarz-weiß und in die 70er orange-braun und dann kam der Neonscheiß. Und heut is alles bloß Einser und Nuller, naja, bloß Nuller. Wie's schnell geht, kommt's naus. Köttbullar. Es gibt nix Neis unterm Stern, was aber net heißt, ain't nothing nice. Nice. Wenn du minger Rap, dann kennt ihr mein Stilo. Ich hab gern bei Dorn im dritten Auge und großes Kino. Genesis Exodus. Kommt mir vor wie mit Ranzen und Hexenschuss. Frag mich, ob's net dement kommt, dass ich andauernd flexen muss. Der nächste Stuss ist schon in der Pipe, was aber net heißt, dass ich's heut nimmer leid. Nimmer leid. Ihr kennt schon fresh mache und so. Kennt schon auf Death mache und so. Neie Schuh, alte Schuh, schon Laber kannst du halten. Wir haben nur gute Manieren, zufällig sind's die alten. So, am Stylen und Flexen und so. Hilft nix, nutzt nix, kannst das halten, weil die Radl, die wir fahren, die sind noch immer die alten. Auf alte Radl lernt man's fahren. Auf alte Radl lernt man's fahren. Ring, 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 ring. Auf alte Radl lernt man's fahren. Auf alte Radl lernt man's fahren. So schaut das aus. So. Jetzt haben wir noch mal drei.